What's cracking, boys? Ich bin der Rocker und ihr wisst es natürlich. Hallo. Ihr seht gerade hier ein Gameplay aus Gubin-Sicht. Warum? Meine Aufnahme ist in die Hose. Ich bin am Streamen gewesen und dann ist der Stream abgekackt wegen der scheiß E3. Jetzt mit drinnen, irgendwann hat es dann einfach aufgehört. Ich glaube, er hört jetzt auch einmal im Video und dann habe ich gedacht, scheiße, so ein geiles Spiel gewesen, Mann. Dann hat der Gubin das Gott sei Dank aufgenommen. Gubin Plays. Könnt mal bei ihm reinschauen. Habe ich gedacht, weißt du was, komm, ich nehme jetzt mal das Spiel und das ganz drin lassen. Von Anfang bis Schluss. Schau es an. Weil es ist nicht relativ geil gewesen, hat richtig Fun gemacht und ja, falls euch es gefällt, gebt Bescheid. Dann können wir mehrere so etwas machen, wo wir wirklich ungeschnitten, ohne Special Effects und so Bullshit. Also einfach pur das Spiel und ja, ich hoffe, es gefällt euch. Falls ja, gebt Bescheid. Falls nicht, gebt auch Bescheid. Who gives a shit? Und ja, alle Links unten in der Beschreibung, wie immer. Einfach draufklicken, die Scheiße. Ja, viel Spaß. Ist das Auto? Nein, ah, Schule sind etwa 6, Ja, aber jetzt, 7, nein, jetzt können wir eigentlich 8. ruckzuck machen, wenn eh niemand hier ist. Ja. Andererseits hätten wir jetzt Georgopol sicher mehr Loot Aber schau ich in der Halle gleich und schnell, ob und das Auto Moment, ist, weil ja. wenn die Zone Georgopol ist, können wir gleich auf Georgopol gehen. Ja, das ist irgendwie. Auch wenn die Zone dort ist. Weil sonst lohnt Georgie, sich's der nicht so. ist grosszügig in der Regel. Aber es hat eins in der Nähe. George Sicher ist der keins. Beste. George, ja. Oh Mann. Schade, kann man nicht die Traktoren nehmen. Ja, das Ja, nein, ich meine. So Das hure langsam. Sind wir ehrlich, wenn so eine Situation wäre, wäre der Traktor eigentlich noch wahrscheinlich das Letzte, das laufen würde. Das stimmt. Schule, Ah, du tschüss. meinst so eine Real-Life-Situation? Ja, der Das würde stimmt sicher noch schon. nach Die sind allen aber Autos würde Busch. immer noch laufen. Ja, Traktor sind schon gut. Ja, der Rocco ist ein Bauer, hat da Erfahrung. Ja. Okay, So. ich finde ein Was UMP hast du und etwas ein gesagt, M4 im gleichen Raum. Und gerade nochmal ein UMP im Ja, gleichen. Tatsache. Lol. Bei mir hat es ein UMP. Ist gut. Ich Ja, kann müssen wir AK. wahrscheinlich auch noch einen finden. Es hat bei mir alles Gar im gleichen Raum gehabt, im Fall. Ich habe gar nicht gewusst, dass man kann durch die Tür durch Zwei UMP und ein M4. Nochmal, das geht. Das ist auch geil. Das ist jetzt nicht. Bist du am Streamen, Gubin? Nein, wegen? Eine Frage. Nein, ich nehme gerade mit einfach Uplay auf, wenn etwas Lustiges passiert. Kann ich's recorden? Ist das so ein Shadowplay oder was? Ist eine Art, ja. Schon? Ist das gut? Ist das besser als Shadowplay? Ich habe kein Shadowplay, ich habe AT-Karte. Aber ich merke keinen Unterschied. Du kannst es halt direkt auf YouTube und so laden. Keine Ahnung, ob das 3 Shadowplay Millionen Bands. Also der Punkt ist eben, beim Shadowplay habe ich das Problem, dass es mit variablen Bitraten aufnimmt und dann ist das Audio mega out of sync gegangen. Nein, also bei Place TV nimmt es direkt, also immer gleich auf. Du gibst die Settings am Anfang an. Oder? Und dann bald ist Airdrop. Wo ist das Ah, Auto? wer benutzt schon TSW? Wo ist das Auto? Ich habe keine, ja, richtig Schule, also. Also ich kann das sehr empfehlen auf jeden Fall. Also ist es Software, wo läuft Ja. im Hintergrund? Ja. Okay. Ah, ich sehe den Buggy. Kommt jemand mit? Viele Ressourcen. Ah. Eben gar nicht, du brauchst gar nicht. Merkt keinen Unterschied. Und ich habe nur alte PC. Ja, und das ist eigentlich schon ein guter Punkt. Ist jemand Ja, weil ich oben- brauche eben so etwas, weil das Ding ist ein Scheissdreck. Ah, die Qualität ist Hammer, die er aufnimmt. Nein. Er nimmt auch den Ja, Ton nein. alles auf. Es ist einfach recorded. Aber ist Ton Super. zweitönig? Kannst du regulieren? Stereo. Kannst alles, ja. Nein, Also, ich meine, Kannst du es meine trennen? Stimme Mikro und und... das- Ah, das weiss ich nicht. Ich glaube Das nicht. wäre das Das wär wär ein aber wichtig. So Argument. separate Spur, nein. Genau, separate Spur. Nein, Place TV ist eine Art gedacht für, dass es laufen lässt und zum Beispiel, keine Ahnung, im CS ein 5K machst, dass du quasi kannst aufladen. Ich habe einen Dacia. Ja. Oder Dacia, wie sie ihn sagen, wie auch immer. Was ist das hier? Wem ist Okay. das Auto? Oder Ich, Europa. kann man dir, oder sonst gar nicht? Ja, Wohin ich weiß willst nicht, ich hätte jetzt noch ein bisschen gelootet hier, Gorgo. also. Gehen wir da unten, Ah, Rocco? ja, und jetzt Jetzt sind wir noch. sicher nicht mehr auf Jetzt auch nicht. Georgopol. Vor allem wenn jetzt die Zone. Wobei. Also komm, wer kommt mit mir? Hat jemand lieber Rocco, hast du einen Auto AK als geputzt? etwas anderes? Ja. Gehen wir Ich da hätte unten? gerne mal einen AR. Da war ja gerade ein TÜV gewesen. Hat er dir das gesagt, wer fährt? Ja, Wir gehen Venedig, ja. Tschö zusammen. Spaß. Schön war es. Have fun. Viele Wege Joker, führen kannst nach du Venedig. Brücke kannst du immer wählen mit dir allein aufnehmen. Ein Trip nach Venedig, ja. Okay Leute, einer von uns wird sterben bald. Ja, Simi, hast du nicht einen AR oder so? Ich habe nie mehr einen gefunden. Ist gleich. Ah doch, irgendwann habe ich glaube noch einen AK gesehen. Dacia, genau. Da hat's einen Helm. Das ist alles. Was brauchst du noch? Grüßing Jetzt da. Aber ich weiß nicht mehr wo. Ja, es ist ein Dutch, weil das ist jetzt seit Schon gut. allein das Auto. Was brauchst du noch? Kann ich mit dir Ich brauche alles noch anfangen. Helm Also hat's eine bei mir. Tasche, Oh, Muni, Simi, ich habe etwas für dich. Helm habe ich. Oh yes, ein Car. Also ich nehme es jetzt mal mit, eine weil ich AK? habe nichts Schlaueres. Okay, Ja, Willst nimmst du du mit einen Muni AK? mit. Nimmst du mit Muni mit. Ich suche dir einen AR. Das heisst bitte. Danke. Scheiß drauf auf Duschen, Mann, ey. Der andere der duscht schon, hey. What the fuck? Ja, da sind wir auch schon gewesen. Luca, die Leute haben das Gefühl, du hast es geschafft. Ja. Was ist los? Ja. Können wir auch noch mit duschen? Ja, ich habe noch AK, passt. Ja, dann drop sie hier sonst. Ja, Aber wobei. komm mal. Nein, ich drop meine UMP. Ja, kannst du schon behalten, komm mal. Ich habe einen Pen, ready for Pen. Pen Pen. Ich darf nicht duschen heute. Was Was für darfst du? Ausrede du willst. Sie will auch nur stinken. Dort wo du So jetzt ein bist, Joy, oder? Droppst Ja. Ich nehme sie sonst noch mit. Ja, Rocco, komm, nimm Muni, schiss mir mich sie an. noch picken. Ich Hab habe keinen einfach keinen Platz. Scope. Dies. Ja, ich auch nicht. Oha! Hast du auch einen Dreierhelm? Und ich habe keinen Platz, GG. Nein, Ich schaue schon für dich. Verstehst du? Hast du einen Zweierhelm? Ich habe nur einen Einer. Also ich kann dir einen Zweier noch zeigen. Ah, also warte. Thank you. Munition habe ich genommen. Ist es möglich, dass ich in einem Gebäude 5er Muni aufnehme und nur einer drinnen ist? Ein Fünfermund, ja. Das Ein gibt's. einziger? Ja. Komm schnell, schau das Haus hier, wo ich jetzt gerade vorne dran stehe. Siehst du das? Da hinten hast du einen Zweierhelm, glaub Ja, warte, falsch richtig geschaut. Ja. Da. Rot. Rot. Ja, doppelstöckig rot. Wir müssen es jetzt. Ja, nein, wir müssen es noch nicht bewegen. Aber Wo bist du schon überall gewesen, Rocco? Dort wo offen ist, kann alles offen bleiben. Ich habe einfach keinen Platz und ich Bist hab du bei zu den viel Wasserzeug schon überall gewesen? Nein. Oben. Ich glaub's, ja. Und ich kann nicht, nein. Ah, brauchst du noch Mund? Simon? Ich kann natürlich nicht AK? Nein. Ja. Ich habe selber schon AK, weißt Also ich kann eine Tasche gut gehen. Hat noch mehr Munition? Soll ich noch mehr mitbringen? Ja, nimm mir. Also, du. Ich AK würde nehme gerne einen ganz gern. Scar oder Lange so langsam, auflesen, oder? aber ich finde nie einen. Ja. Ja, doch. Von wegen, ey, wie viel AK-Mund hast du? Eigentlich. 150. Aber die Buben 150. haben es noch gefunden. Ich habe da noch mehr. Ja, dann nehme ich mit. So ein Soll ich Mag oder mitnehmen? zwei wäre noch easy. Ja, ich habe jetzt Ja, auch das noch ist mal vom 30 Sieben. gefunden. Bist du im Dings eigentlich schon gewesen mit der Halle oben? Nein. Ja, Das würde ich nicht Ich hätte gerne Nein. ich hätte gerne ein bisschen Sind die- NATO-Muni, bitte. Gubin, bist du bei der Halle oben gewesen? Wo So, Halle so. bei uns da? Nein, Rotzok. Keine Ahnung, ich weiß nicht mehr. Ja, Also Halle, ich kann mich- nicht. Wenn es eine offizielle Halle ist, so riesengroß, dann sicher. Ja, Warehouse. Nein. Mal ich Oh angesetzt. Gott, Schalldämpfer für AK, I'm ready for that. Was vor allem ist dann niemand. Bist du schon da oben gewesen, Rocco? Der Halle. Irgendjemand hat aber Nein, ich bin gar keine Halle gewesen. Wieso jetzt denn ein Revolver ohne Muni rumliegen? Und sonst nix. Warum liegt Sie Ist hat sicher schon gewesen. Ich brauche Ja, unbedingt dann so. NATO-Muni, Rocket Pfeifer. Ich habe einmal auf der Map gesehen, dass Please, jemand give oben me. war. Ja, habe ich So nichts, aber falls ich finde, nehme ich mit. Was ist das? Ist das Extended Mag? Wieso kann ich Hast du das einen nicht Zweierwesten? picken? Ja. Ich hätte das Extended Mag für dich, aber ich kann es nicht picken. Es ist nicht, es erscheint nicht. Was für ein Extended Mag? Ja, für Dings. Ah nein, das kannst du gar nicht brauchen, die Karte. Oh yes, ist das ein Viermal-Scope? Oh yes, please. Nice. Ja, du, gehen wir langsam, hä? Ich kann mal richtig Ruine. Hä? Ja. Gönn dir. Eine Ruine? Falls ich sterbe, remember me. Ja, wir treffen uns wieder rein, würde ich sagen. Ah, wenn wir dort übergehen, das können wir auch machen. So, einmal Ich in die habe Richtung. einen Scope. Ich kann noch. Ich würde sagen, wir gehen jetzt da ein bisschen auf die Hügel rauf. Schauen mal auf die Fläche raus. Aber wir müssen Ja, du auch kannst, nicht ja. weit. Nicht so wirklich. Ah, die Haare dort. Die separat. Was? Nein, dort bin ich nicht. Es hat nur einen dort. Ah, also. okay. Dort Ja, es hat nur eine trotzdem, darum. Okay. Aber dann ist auch gut. Also das mit dem Two-User funktioniert im Fall nicht. Sind es nicht spitze Klammern? Aber du musst ein Ich habe es Zeichen übernommen von vorne Disney. Ich dran. habe Ja, kann nicht es sein. Oder ich habe es auch immer übernommen. einfach Das ist Ctrl-C falsch bei den anderen Commands. Ja. Sind aber nicht da. Fünfer Muni habe ich. Aber ich brauche es jetzt auch. Ich kann keine Waffe zum 5er Muni brauchen. Aber dann Ja, ich kannst hätte du auch noch 60. 60 Max, aber ich brauche. Also ich brauche sie nicht. Alter, irgendwie Ich brauche leckt's 7er. Nimm sie mit. Brauchst mit du. Ja, Trader. ich kann dir noch geben, Mega. Früher sind nicht. Ich kann dir hier noch geben, 7er. Ah ja, genau. Ja, droppst mit diesem Baum gerade, ich schaue gerade noch ein Ja, wie viel hast du? bisschen. Ja, nur 60. Okay, ich drop dir da. 2 Max, wenn gut. So. Ja, ich drop dir 70. Oh, der Airdrop, wo ist der? Please drop. Ja, vorne bei der Halle. Nein, Rotzock drüber. Ja. Ist Der er? droppt ja lange nicht. Nein, der droppt noch gar nicht. Nein, ich hab Geht gemeint, Richtung Militär. Ich kann nicht checken, was ich geschrieben habe. Muss ich dann Dings picken? Ja, lag sowieso. Fuck, ich habe ja schon Rotpunkt, Mann. Wir müssen nachher Richtung Poschinki rauf. Ja. Ja, es ist das allgemeines Ah, jetzt geht's Zonensäckchen jetzt. Ah, Ja, es ist noch nicht allzu übel. Wo sind wir überhaupt? Immer noch unterwegs dort? Ja, wir kommen jetzt gar nicht zu der Ruine, das Schau macht doch keinen mal Sinn. auf die Map. Ja, aber ich meine, ihr seid immer noch am gleichen Ort. Ah, der Gubin ist immer noch Venedig. Ja, Nein, wir sind hallo. am Bewegen. Wir sind am Bewegen. Richtig Rotzock. Muss ich jetzt. weg Ja, von du bist da, oder? langsam. Ja, müsstest langsam. Jetzt ist Also, immer so ewig nicht lang. jetzt, Zeit. aber wir gehen alle weiter, oder? Vor Ja, uns, wir haben Simi, schon noch Simi, weit Wo? am Hügel 210. 210. Zwischen 195 und 200. Ist jetzt am Aufsäckeln. Gesehen, Zwischen. Ja. Ich komme What's zu this euch. headshot? Er ist wahrscheinlich zwischen uns. Zwei. Zwei. Einer ist hinter ihm noch. Ist das Eco, oder? Ist es meine Seite? Drei. Es sind drei. Komm, Rocca, wir flanken. Boy. Ja, bist du dran. Sie haben die geflankt haben, Alter. Das ist nicht Sind mehr sie weiter weg, oder? Ja, es ist ein Vierer-Team, ich sehe ihn jetzt auch. Ja, aber die müssen in meine Richtung kommen. Könnt ihr nicht mal sitzen bleiben oder so? Pff, keine Chance, Mann. Fragst Im du Rap dort, hey. Hat sie keine Loot mehr, Rock? Nein, nicht mehr viel. Ich habe nicht alles geschaut. Nur so Mir Speed-Style. fehlt ein gut West, ein gut Helm. Oh shit, das war knapp gewesen. Ich will gar nicht sehen, ob es knapp ist oder nicht. Sind sie so weit? Also, die sind Ja, die sind schier bei der etwa Kille rot, ja. Oha! Vor was haben jetzt gestresst? Aha, Der ich meine, das ist fuck? klar Schon gewesen. wieder Nein, knapp, nein. hey. Alter, wie weit ist das Ja, überhaupt? okay. Nur der Simi ist so ein Eins, Idiot und schießt auf die Leute, die eins, zwei, 300.000 drei, Kilometer vier. entfernt sind. Alter, sind ja 500 Meter weg. Ja, aber. Ja, theoretisch eigentlich easy Komm, im machbar. Viererscope geht's schon. Ja. Ja. Ein Kilometer ist machbar. Oder sie sind am Säckchen Mein höchst, gewesen. ja, mein weitester Kill ist 550 Meter. Ja. Nice. Lackstadt. Jeder darf mal Glück haben, Rock. Ja. Ah, die schlechten. Ja, Rock, ist gut. Was? Heiß gegen eins. Oh, Er ist Aha. immer noch am Klopfen. Oh mein Gott. Der geht's nicht auf, hä? Die Ich anderen hab sind schon dich geschossen, hast du auch gecheckt, Rocco? Ich lang- wollte Ich schauen, mitkicken, danke. ich wollte schauen, ob du Angst bekommst. Vor dir? Vor deinem Fuckface, weißt du überhaupt? Oh, der Rocco, ich kenne Ich schieße jetzt das nicht random auf gefunden. dich. Oh Gott. Jetzt ist fertig, lustig. Sorry Leute. Komm mal grad. Ja, weil sie einander am Abgeaimen sind, Mann. Komm, wer schafft Du mich eh nicht! Ah! Komm, Vega, wir gewinnen jetzt ein Spiel. Ja, gib mir Nein, jetzt schon. hör auf, komm. Der ist jetzt knapp gewesen, sorry. Ich hab extra daneben geschossen. Nicht Aha. Ja, sicher. Komm zu dir. Nein. Ich muss dir ein Headshot geben, du bist echt tot, ey. Wegen machen wir auch. Bumm, die Katze, die Katze. Hast du den 360 gesehen? Genau. Ziggy. Rumgehst, Katzendreck. Simi, mach 360 und schieß auf mich, wenn du triffst, ich akzeptiere es. Ja. Kilometer entfernt, ey. Also, ihr wisst schon, wenn Also ihr ich umeinander schiesst, könnt ihr ganz so gut mit einer Guckenmusik drin marschieren. Ja, aber das ist ja gut. Ich wollte ja Gegner. Das ist sicher bei der Kille oben am Campen, glaubst du? Nein, sie sind in der Stadt drinnen. Also Drinnen? am sicher Schuss. Wir können eigentlich in die Kille rauf. Die Kille ist perfekt am Rand. Was meint ihr? Hi. Ja. Also, perfekt Sorry. ist etwas anderes, es lässt ganz wenig Was leckt wieso? Eben, perfekt. Ich würde sagen, die Kille mal abchecken, aber Oh, ich würde oh. eigentlich nicht in die Kille rauf. Ich bin schon oben. Nein, sie sind in der Stadt Von drinnen. hinten, So. von hinten, von hinten. Nordwesten, Westen. Ja, Nicht ich auf sehe aus dem Fenster. Bei dem Garagehaus. Ja. Ich habe kein weiteres Scope. Einer soll sich mal zeigen, der kassiert einen Headshot. Wo sind sie, Simon? Gib mir einen Ja, Scope. im Ah, zweiten ja. Stock. Ja, ich Und sehe wir brauchen einen Scope. Es bringt Er nichts. schießt immer noch auf mich. Mann. Ich sehe Auf dem eben Dach nicht ist von jetzt hier. ein- Ist immer auf dem Dach. Ja, es sind in dem Fall zwei. Ja, einer draussen, rechts neben dem Haus draussen schießt. Aha. Hab ich auch gesehen. Beim Fenster, rechten Fenster oben dran. Oh, warte, ich jetzt Der dritte ist noch drinnen, glaube ich. Warte, ich Ah, bin noch draussen, merke ich. Scheiße. Schießt ein bisschen auf meinen Baum. In der Stadt sind sie auch noch, gell? Daran denken. Ja. Gut, theoretisch könnte man sie abwarten, also die müssen kommen. Sie müssen ja kommen, gell? Ja. Ja. Vielleicht. Oha, Hat's die? ja, noch mal gekittet, ja. Auf dich, oder was? Ja. Ja. Aha. Also auf die Simi, ja. Ja, ich komme Ah. von dem Baum komm ich nicht weg, wenn er mir nicht helfen. Ah, die sind gar nicht draussen, Mann. Was labert mir? Die sind bei dem Sehen, Garagehaus, also sehen. das, wo keine Garage ist, aber Ich meine, aus der es ist keine Garage, aber du kannst es am besten beschreiben so. Ja, er muss in der Garage eigentlich. Herr, wir sind in dieser Zone. Oh, Einfach nicht shit. eine, die kann das Auto Wir sind spawnen. in der Zone innen. Günstig. Nein, ist teuer. Autsch. Ja, ich pushe. Ja, ich komme einfach nicht weg von hier, das ist das Problem. Ja. Wenn die nicht jetzt Schau. kommen, sonst sind sie tot. Nein, falsche Richtung, Ja. umgekehrt. Wir müssen eben auf sie zu. Oh, no, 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 no. Okay, Rocca. Wie Helm und so. Fuck. Rocca, wir flanken links, komm. Ich hätte jetzt aber nicht gedacht, dass es sich flanken kann. Aber Einer säckelt zu, Tür ist zwei offen. säckeln zum roten Haus. Ist da jemand Sie drin? sind links rausgesäckelt. Ich gehe mal durch das Dings, die Halle rein. Komm, Rocca, wir flanken. Aber riesig. Komm, alles oder nichts jetzt. Leg mich auch mal kurz zum Einer ist Roten links im rüber. Haus. Rocca. Ein roter. Schau, schau, ah, schau mal, Ja, wie Ameisen, wie Ameisen. Sie genau. hauen ab jetzt, alle vier. Ja, alle vier. Alle Sie vier sind hauen das ab. Vierte. Oh, sie sind stehen geblieben. Nein, Jetzt Angst doch. bekommen. Einer ist stehen geblieben. Ich sehe einen. Ja, sie laufen weiter. Zwei sind im Stein hinten. Wohin laufe ich jetzt? Hallo? Links. Also Richtung Westen, Südwesten. Ja. Ja, richtig. Danke. Ich weiss, wieso sie laufen. Sind, Nein, ja, nein, rot. Ich gehe weiter rechts. Flag. Eins. Hey, wie oft wir den gehittet haben. Oh, Seriously. bei mir ist nicht. Ah, das bist du, what the hell. Einer kittet. Seriously, Rocca. Hast du gesehen, wie Ja. viel wir geblüht haben? Ich habe einen mit der Car gekittet, also die sind jetzt. GZ, der steht immer noch. Wir haben 12 Mal. Rocca, die fangen uns gerade ab. Schon gut, schon Pretty gut. sure. Noch einer kittet. Ja. Wir lenken sie gerade schön ab. Ja. Das ist der Plan, weil ihr Weitermachen, wird ja. noch im Wir sind close hier, Machen. Gubin. Rocca, alles oder nichts. Der nächsten Deckung. Ja, nein. Das ist- Oh, die schießen gar nicht auf uns. Einer ist umgenockt, Leute. Rocca, ich bin hinter dir. Ja, einer ist Ich habe so umgenockt. Angst, dass jemand von hinten kommt. Mich so raped. Wo ist er? Hinter dem Baum. Ja. Angehittet. Der zweite Ja. umgenockt, Leute. Nice. Noch einer. Weiter unten. Und alle tot. Nice. Nice! Alter, ich bin Maschine, Mann. Ich hab vier Kills instant. Alter. Alter, weißt du, wie lange ich mit der Karre angehittet habe? Hey Leute, sind einfach ruhig und sind Freude, dass wir Squad-Kills gemacht haben, ey, Alter. Gewinn, sag Das ich. ist die Nein, Hauptsache. aber Rocca mag es nicht gönnen, weißt du. Okay. Wow. Ich werde Ich beschossen werde von beschossen. oben. Ja. Oben, Nein, oder oben? nein. Oben. Oder? Nein, das ist dein Schuss. Sie sind vom Westen, Bubi, im Westen. Ah, ich sehe ihn. Er ist bei einem kleinen Hütchen dort unten. Warte, wie weit ist das? 300 oder mehr? 300, 300, ja. Nein, ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Etwa so, ja. Hat einer Visier gehabt von ihnen? Bei dem? Hat jemand Sachfachscope von denen? Jetzt. Oh. Nein, die treffen mich. Ja, aber das meine ich darum im Westen. In dem Fall. Ah, ich bin hinter dem Baum. Aber du bist nicht. Dort bist du aber genau nicht mehr im Westen Deck gewesen. Ich kann nichts machen so. Sie sind in dem Hütchen da. Dem da, glaub. Gelb. Warte jetzt, ist das das? Dings kommt die Wand übrigens. Bye bye. Ja, Leute. das ist's. Ja. Oh shit, ja, RIP. Hat jemand von denen Sachfachscope gehabt? Wir können aber nicht wirklich checken. Ich weiss Wenn wir nicht. könnten. Ich habe noch nicht gefragt. Ja, dann frag ihn schnell, bitte. Oder hast du gerade eine Granate? Warte. Smoke. Einfach so. Ja, ist gut. Whatever, oder? Move on, move Also ich on. gehe weiter mal. Sie schießt auf mich. Autsch. Sie hätten nichts, sie sind Noobs. Ja, jetzt, ich sind, glaube ich, bei beiden Hütchen Leute im Fall. Not quite sure da. Und Oh, jetzt RIP. haben sie mir noch. Oh, Jemand ich ist sehe vorher eine. Ja, close. beim Haus. Ja. Nein. Nein, close! Im Busch irgendwo. Ja. Ich weiß Ah. nicht, ob es jemand zu mir schafft. Ja, wir müssen sie schnell spotten. Jemand kann schon zu Ich mir sehe ihn, er ist kommen. gerade vor mir. Aber ich kann ihn nicht Bist gerade du holen. jetzt knapp? Ich sehe ihn gerade nicht. Jemand kann mich, glaub, holen, oder nicht? Ich bin hier, glaub, safe. Ja, dort auch noch. Fuck. Hallo? Ich sehe ihn. Ah, nicht down. Kann Der ist jemand nicht. zu mir kommen, please? Nein, ich sehe ihn, ich sehe den anderen, ich sehe den anderen. Cool bleiben, Leute. Sieht vielleicht Das Problem ist, ich kann dir nicht zu dir rüber, Simi. Jetzt Ich bin nicht. schon dran. Ich bin Hast du schon das dran. First Aid, Rocca? Oh shit. Ja, fix. er ist immer noch beim gelben Häuschen. Danke. Beim gelb. Fuck. Gelber Hüte? Ja, das, nein, beim Stein vor dem, wo du gelb markiert hast. Ah, Beim Stein vorne dran. Ich hab gemeint, gelber Von Häuschen links muss wird das. geschossen, Leute. Ja, aber Wo ist der Weg? da oben, Oh hinten oben. Gott. Ja, du, ich bewege mich, weil entweder Nein, kann nein, ich nein, zu nein, euch nein, kommen. Nein. Nein, ja, du bist in der Schussbahn. Entweder sehen sie mich nicht, sie wetzen mich ab. Komm Beim zurück. Stein, Rocca, hinter dir beim Stein. Ja, also nicht hinter dir. Auf einen Baum führen. Ich muss versteifen. Bei dem Stein, ja genau. Ich sehe ihn. Hab ich gesehen. 230 Sekunden. Ich sehe nichts. Das ist so ein Kackfight wieder eins, hey. Ja. Und einfach, Smoken. du willst Whatever. die Zone, aber kannst nicht, weil die am Fighten sind gegen einen. Moven wir zum dritten. 15 Sekunden. Wird beschossen. Er rennt zurück. Wir müssen moven. Links. Einer ausgenockt, oh RIP. Jetzt, Nein. Einer Pusht links beim diese. Baum. Pusht diese beim Stein. Er ist nicht mehr am Stein, glaub ich. Nein. Im Haus Das ist rein. Jetzt noch können wir einer. gehen, jetzt können wir gehen. Sie sind jetzt Geh in den beschäftigt mit Süden, Healen. Süden, Süden. Auch säckeln, Zone säckeln. Jetzt macht sie Damage. Die sind jetzt, Alter, zum Glück habe ich den ausgenockt, hey. Sonst wären wir jetzt richtig RIP gewesen. Ja, Alter, die sind jetzt beide tot. Aber da ist noch Mit jemand, dir. gell, Simi, da ist noch jemand. Ah ja, ich sehe ihn. Nein, nicht der, ja, da. Ja, der soll jetzt schön noch ein bisschen. Ich Nein, bin aber in der Zone. vor dir Schon? irgendwo. Ja, nicht jetzt, aber vorher haben sie geschossen. Moven, Leute, sie bewegen Einfach sich. schauen. Du musst gehen, Zone. Du musst gehen. Angekettet. Ja, die sterben in der Zone. Ich wette mit dir. Ja, jetzt geben sie Ich auf, habe sie wollen Medikits. mich holen. Sie wollen mich holen. Schaffst du es, Rocco? I believe in you. Schiessen Wo ist da liegt einer? What the fuck? Brauch Hilfe! Die sind alle da. Einer ist geheadshottet. Das ist alles Und einer weg. ist in dem blauen Container. Den habe ich. Beide. You finally! Alter, you finally killed Coffee. Hol sie, ja, hol sie, wir hol müssen sie. holen. Ich habe nicht lange zum Überleben. Jetzt, ich bin schon zweimal ausgenockt worden. Rock, hast du geschafft. Ja. What? You finally killed und nachher so null Kills. Okay. Ja, ich habe sie. Der eine habe ich getötet und der andere hast du down gehabt. Ja. Ich habe zwei down gehabt, glaub. Zweimal Oh nein, so. Ich weiss nicht, der andere hat, glaube ich, retour geschossen. Rechts. Süden. Unbedingt hier. Süden oder Süden. Ich kann Südwesten. Verband. Nein, ich habe jetzt, As ist fuck. gut. Der hat. Ich brauche dem seine Kumpel. Kannst du mir irgendein Visier mitnehmen? Nicht. Ein Ja, grösseres? das ist ein Vierfach. Gib mir gern, bitte, unbedingt. Ich habe ein Gang zu SQS. dem, gang zu dem. Alter, meine Ich Rüstung und komm's mein Helm sind auch richtig tot, ey. Ein viermal Visier. Ich komm's holen, ist es Da rein? ist gut. es, ja. Da. Ja. Unbedingt, das wäre mega nice. Im Zo Pfanne ist. Wo ist es? Irgendwo liegt's. Ah nein, ich hab's Stunde, mitgenommen, Stunde. sorry, hier liegt's, komm, bei mir. Messi. Also Minuten. Rechts früh auch noch. Stream laggt wieder. Ah, fucking hell. Sorry Leute, ich habe keine Ahnung, was läuft. Schön. Das ist unser Win, hey. Noch 18 Leute. Beim Auto Ja. zu ihnen, Wir sind einfach zu dritt im 42, Gras rausliegen. glaube ich. Ja, beim Auto darf ich schiessen. Ich hätte gute Mach nur, Dinge. mach nur, mach nur, mach Ja, nur. Warte, ich bin auch parat. Siehst du ihn Jetzt. beim Auto? Ja, schieß. Oh mein Gott, ich hab nicht gewusst. Kannen. Ich hab nicht gehittet. Vier Kills habe ich bekommen auf einmal. Nice. Nice. Ist das ein War Dings alles gewesen? Teammitglieder Oder was? gewesen. Vor euch, gerade vor euch. Ah nein. Wow. Was ist das? Vega. Was ist da? Ist Da ist einer? ein Typ. Er ist low. Er ist tot. Wow. Ich sage doch, das ist Ja, danke. Oh mein Gott. Sie haben noch etwas wert. Ja, sie Ich haben nehme etwas vier, suche neu. Ich nehme eine AK-Munition. Hat der nicht Heal gehabt? Fucking hell. Ich habe Verband. Als Ja, Mass. Verband habe ich auch, ist gut. Ja. Ich habe nur, Aber ich gehe zuerst in die ich habe nur Zone. einen Koffer. Ja. Rocco? Hey, wie viele Arschlöcher, die im Gras rumliegen, hat sie? Das ist ja nicht mehr normal. Ist nicht in der Zone hier, oder? Nein, Ja, noch nicht wir müssen ganz. noch eins weiter. Das ist ein bisschen heikel einfach. Ja, aber scheißegal. Also ich glaube, es werden ein paar beim Rocco reinkommen im Fall. Ja, Vom das ist- Rocco. Ja, komm gescheit wieder den Hügel drauf jetzt. Ja. Ja. Jetzt sind wir drin. Ich habe kompletten Abbruch Also vom Streamempfang. Okay. Habt ihr noch einen Booster? Ich habe nur noch einen. Nein. RIP. 5. Kannst du mir einen geben, please? Einer läuft links unten, S 100, 210, ist einer allein. Ja, gerne. Ja, aber das ist. Fuck, das ist wie DayZ, Mann. Ohne Ja, Witz. Das wirklich. Was, wo ist er? Wo ist er? 210. 210. Ah, nein, Ja, er bitte. ist unter dem Hügel Rocco, und drop er mal. ist am Hinhergumpen. Ah, warte, ich habe gefunden, ist Ja, gut. okay. Musst nicht Da dran. rein hat es im Fall. Komm, da rein hat es. Ja, kannst gut. Ja, Suppressor, sick. Okay, schwierig oder meine ich das? Hat er 7 Muni gehabt? Ja. Nice. Ja. Fuck my life, ich brauche 5er Muni, sonst bin ich am Arsch. Da, Fünfer mit mir. Bei Danke. dem da unten Ja, hat's ich Fünfer. hab genug. Kann ich genug Platz. Okay. Wenn wir nicht Leute, allzu weit moven. moven. Aber wir sollten Wenn jetzt wir auf den nicht Hügel. weit- Links Ja. unten noch einer gewesen, Rocco, gell? Pass auf. Wo ist der links unten? Wisst Keine ihr Ahnung. das? Nein. Der wird jetzt eh beschossen. Ja. Nur 10. Nur 7. Ein Baum weiter, dann sind wir drin. Ach, gesehen. Ja, Wo? Ja. Nummer? 200, 200, nein, Südwesten 240. Ich kann ja nur gerade eins können schiessen. Beim grauen Haus hinten dran. Einer ist geradeaus, Westen. Zwei Westen und einer im Haus unten. Westen geradeaus. Ich sehe ja Ich nicht. sehe es nicht. What, du hast kein Hit. Ah, ich Ah. sehe es. Willst du mich verarschen? Links vom Wasserturm. Oh nein! Zwischen Geradeaus. 285 und Westen, Ja, ja. 285 West. Wo ist der zwei gewesen? Im Haus unten. Der eine ist neben dem Wasser, Die gehen links zum vom Haus rauf, Wasserturm. aber das Haus ist nicht drin. Einer ist bis Haus Also es ist knapp drin. Und das Haus, ja. Beim Haus links nebendran. Einer. Jetzt nur noch wichtige Infos. Wasserturm ist wieder, beim Wasserturm Zwei ist einer. Ja, Wasserturm. Einer im Haus, zweimal. Einer, ja, tot. Ja, nice. Alter, ey. Ich mach so viel Damage. Ich komm. Ah, sind noch mehr dort unten? Im Haus um. Ja, die verrecken Ja, es sind jetzt. nochmal zwei. Ja. Die verrecken jetzt. Haus umknockt. Einer rennt vor uns gerade beim Baum zu. Noch Ein zwei, Typ, noch zwei, Typen noch. noch zwei. Ich push führen. Jungs, es sind nur noch zwei am Leben, gell? Ja, Ja, einer wir im ja, Haus. wir müssen pushen. Ja. Wo ist er, wo ist er, wo ist er, wo ist er? Geradeaus. Ah, ich seh ihn. West. Genau, West, ja. Hinter Wo dem ist der Baum, andere? gerade runter, nach links. Beim Haus oben, der andere ist im Im Haus oben. Haus. Ich regle das im Haus. Machen dir weiter. Im Haus kann er nicht mehr sein. Doch, ich habe ihn umknockt zuletzt und habe keinen Ja, Kill. er ist noch drinnen jetzt. Nein, komm nicht hinter den gleichen Baum wie ich. Alter. Ja, Alter, ich kann nicht, der ist da Ja, du- unten. Ja, dann muss ich halt wieder führen. Leute. Es sind nur noch zwei am Leben, wir können Ja, ich easy weiß. gewinnen. Einer im Haus. Einer ist links unten. Ich gehe jetzt hinter den scheiß Stein. schwöre, der säckelt links unten irgendwo durch. Ja, der flankt uns jetzt. Ja, soll Das ich links. runterpushen? Ja, Ich kann runterpushen. Muss zum Stein. Ja, er kommt dort unten. Wo? Unten ist er bei den Bäumen 210. Ja, ich seh Ja, ihn. gut, bin ich gesehen. Ah, hier steht, Jungs. Noch einer. Kannen. Yes! Nice! Sechs Kills. Ja, Easy. ich auch. Alter, ein Kill, aber wie Menge ich für Rocco, euch weiss. damaged habe. Rocco, Alter, weiss. wie Menge ich damaged Rocco. habe. Ja. Am Schluss. Was am Schluss? Am Schluss zählt Kills, was dort oben Ah steht. ja, das sowieso. Das sowieso. Nein, Aber well vorher played. haben die wirklich vier auf einmal bekommen. Ja, das ist pretty nice. Ich hab's gesehen. Well played, guys.